Hallo und herzlich willkommen zu den digitalen Quick-Tipps. Mein Name ist Arno Burger. Heute geht es um das Ausfüllen von Zellen in Excel. Bestimmt habt ihr sowas schon mal gesehen. Man schreibt zum Beispiel einen Monat, den Januar, dann markiert man die Zelle und geht rechts unten auf das sogenannte Auto-Ausfüll- oder Ausfüllkästchen und zieht jetzt zum Beispiel nach rechts, bis man beim Dezember ist. Oder man schreibt eine Zahl erstens und macht mit der dasselbe und es funktioniert ganz wunderbar. Und jetzt schreibt man eine Zahl, nämlich nur eine 1 und probiert es wieder und stellt fest, nichts wunderbar, 1, 1, 1, 1. Denn hier kennt Excel eine Reihe. Hier ist klar, nach erstens kommt zweitens, aber was kommt nach 1? Wenn wir hier einen Intervall eingeben, also eine 2, beide Zellen markieren und jetzt das Auto-Ausfüllkästchen nutzen, dann seht ihr, nach 1 kommt 2, dann kommt nach 2, 3 und so weiter. Wir haben also hier einen Intervall. Ich nehme mal 1 und 3 und mache das und damit kommt dann 5, 7 und so weiter, also ein Zweierintervall. Mehr dazu findet ihr in den Optionen, Datei, Optionen, erweitert. Wenn ihr da ganz ans Ende blättert, dann gibt es den Bereich Allgemein und da findet ihr die Listen, die für die Fülloperationen, aber auch zum Sortieren verwendet werden. Deshalb hier der Januar, der Februar und so weiter, aber auch Wochentage. Und ihr könntet auch eine eigene neue Liste anlegen, so wie Rot, Weiß, Rosé. Und wenn ihr dann mit OK bestätigt, Rot eingebt und per Auto-Ausfüllkästchen übertragt, dann seht ihr, kommt nach Rot, Weiß, Rosé und so weiter. Und interessant in dem Zusammenhang ist auch noch hier unter Start, Bearbeiten, Ausfüllen. Alles, was ihr hier findet, inklusive Daten rein. Und da seht ihr, könnt ihr zum Beispiel auch Zeiteinheiten wie Datum, Tag, Arbeitstag, Jahre und Ähnliches ausfüllen. Also schaut euch das mal an, schreibt eure Fragen in die Kommentare. Ich freue mich darauf. Wenn es euch gefallen hat, hinterlasst mir einen Daumen hoch oder abonniert den Kanal. Das war's für heute. Ciao, euer Arno.